wunderschönen guten Mittwochabend hier zur Pressekonferenz nach dem Spiel EXA IceFighters Leipzig gegen die Harzer Falken mit einem Endstand von 6:3. Als erstes vielen herzlichen Dank, dass ihr das mitgemacht habt und das Spiel verlegt habt und dass alles so reibungslos verlaufen ist. Jetzt als allererstes die Einschätzung vom Gästecoach zum Spiel. Ja, erstmal schönen guten Abend. Bevor ich was zum Spiel sage, möchte ich euch erstmal beglückwünschen zu dieser tollen Arena. Also wir haben heute das erste Mal hier gespielt, das ist ganz fantastisch und ich glaube, es wird auch gut angenommen. Jetzt kommen wir zu dem nicht so angenehmen Teil. Ja, wir waren heute ein guter Gast und haben ein paar ordentliche Geschenke mitgebracht, gerade im ersten Drittel und dann auch folglich im zweiten Drittel nochmal. Im ersten Drittel den Beginn komplett verpennt, zu Recht. Sven mit seiner Mannschaft in Führung gegangen und ja, im zweiten Drittel gab es ein paar Umstellungen, haben auch befruchtet, kommen auf 2-1 ran und dann kommt es, wie es kommen muss. Du erarbeitest dir etwas und dann, Entschuldigung, rennst es mit dem Arsch wieder um. Und das haben wir zweimal ganz schlecht gemacht und deswegen geht der Sieg natürlich, Sven, Glückwunsch dazu, auch in der Höhe, nach meiner Meinung nach in Ordnung. Vielen Dank. Ist ja für alle die Weihnachtszeit, besonders bei uns im Eishockey, ziemlich stressig mit ganz, ganz vielen Spielen, auch an den Feiertagen. Ihr habt als nächstes die 2 Hannover-Teams vor und nach Weihnachten vor der Brust. Wie bereitet ihr euch da vor? Macht ihr straffes Training um die Weihnachtsfeiertage oder gibst du den Jungs auch mal ein bisschen Freizeit? Fruchtet das vielleicht mehr? Jetzt kommt, glaube ich, dieser Fußballspruch von Belastungssteuerung. Ne? Nein, wir werden natürlich uns auf jeden Gegner individuell vorbereiten, aber was das Training anbelangt, werden wir sicherlich ein bisschen dünner machen, das kannst du gar nicht, der Kader ist klein und man muss am Freitag gegen die Scorpions ran, am Sonntag kurz vor Heiligabend noch in Tilburg, dann sind wir bei den Indians, das sind 3 Megapompen für uns und dann kommt zum Modell jetzt auch noch Halle nach Hause in den schönen Harz. Wir werden zwischendurch ein bisschen aufs Eis gehen, ein bisschen locker laufen, vielleicht in der Überzeit ein bisschen trainieren, aber natürlich nichts machen, den Jungs will ich auch das Weihnachtsfest nicht verderben, das ist kurz genug, bei euch wahrscheinlich ähnlich, von daher wissen, glaube ich, alle Trainer, was sie jetzt zu machen haben, und da wird keiner überziehen. Ja, wir wünschen euch dafür nämlich ganz, ganz schöne Weihnachten und natürlich auch ein paar ruhige und besinnliche Tage. Jetzt, Sven, von dir auch die Einschätzung zum heutigen Spiel. Ja, hallo, guten Abend zusammen. Erstmal Dankeschön. Bevor ich was zu meiner Mannschaft sage, muss ich einen ganz, ganz großen Respekt unseren Gästen aussprechen. Nicht nur, haben wir jetzt schon gesagt, dass sie die Verlegung mitgemacht haben, sondern wie sie über 60 Minuten wirklich Vollgas gearbeitet haben, nie irgendwie aufgehört haben, sondern immer Gas gegeben, immer nach vorne gespielt, aggressives Vorchecking versucht und uns das Leben wirklich schwer gemacht. Und ja, wenn vor dem Spiel jemand sagt, dass das ein Spiel zweier Mannschaften ist, die eher noch nicht in der Tabellenspitze sind, und wenn man dann die Qualität von dem Spiel sieht, glaube ich, haben wir alle ein sehr, sehr intensives und spannendes Spiel gesehen und dafür meinen allergrößten Respekt. Ich weiß, wie schwer das ist, wenn man ein paar Niederlagen mehr hat. Jetzt zu unserer Truppe. Ich freue mich wirklich, dass die Jungs den Sieg geholt haben. Das ist ganz wichtig für das Selbstvertrauen. Über weite Strecken auch clever gespielt, ein paar individuelle Fehler, an denen wir noch arbeiten müssen, aber heute haben wir wieder so ein paar Sachen wirklich gut funktioniert. Wichtig war, dass das Powerplay heute wieder funktioniert hat. Da haben wir die letzten Spiele gefühlt, obwohl wir prozentual immer noch sehr, sehr gut liegen, aber die letzten Spiele uns im Powerplay ein bisschen schwer getan. Dafür hat es heute sehr gut geklappt und war halt in den wichtigen Situationen, oder das ist dann so, dass wenn es eng wird, dass du dein Powerplay nutzen musst, das ist uns gelungen. Und dann haben wir das wirklich ordentlich zu Ende gespielt. Und ich freue mich einfach, gestern hatten wir Fanstammtisch und am Montag hatten wir Sponsorentreffen und da habe ich das dann auch schon gesagt. Wir sind stolz auf die Jungs. Die arbeiten sehr, sehr fleißig und ist eine geile Band, ist eine geile Truppe mit einem sehr guten Charakter und ich glaube, das sieht man und deswegen freuen wir uns einfach, dass wir gewonnen haben und bereiten uns jetzt anständig auf Hamburg vor. Gleiche Frage
Frage auch an dich. Wir haben extrem viele Auswärtsspiele dieses Jahr um Weihnachten rum. Wir sehen uns hier erst wieder am 28.12. Das sind natürlich auch teilweise recht lange Auswärtsfahrten, auch für die Mannschaft. Können die trotzdem irgendwie Weihnachten feiern oder ist das dieses Jahr relativ knapp bemessen? Der Trend geht weg vom Feiern, habe ich gehört. Ja, ist natürlich schwierig. Wir spielen am 23. in Hamburg, wie wir wissen. Dann ist der 24. frei, da darf jeder ein bisschen den Tag genießen und dann müssen wir am 25. schon wieder trainieren, weil wir halt am 26. in Herne spielen und dann spielen wir am 30. in Duisburg. Das sind jetzt nicht gerade die Fahrten, die man unbedingt haben möchte, aber es ist kein Wunschkonzert und deswegen, ja, wir wissen alle, dass das so ist, um die Weihnachtsfeiertage und um Jahreswechsel, dass da viele Spiele sind. Und ja, wir sehen uns, wir sind eine kleine Familie in der Kabine, wir können auch miteinander feiern und ja, im Sommer ist dann genug Zeit, sich zu erholen. Sehr schön, dann machen wir das so. Ich denke mal, viele werden sich vielleicht auch am Sonntag noch sehen in Hamburg. Da gibt es eine große Fanfahrt, um auch die Crocodiles zu unterstützen bei ihrer aktuellen Situation und Lage. Da werden mit Sicherheit vielleicht auch von Ihnen einige mitfahren. Ansonsten soll es das jetzt gewesen sein für vor Weihnachten. Wir wünschen Ihnen natürlich allen ein schönes Weihnachtsfest, euch eine gute Heimfahrt, ebenfalls schöne Weihnachten. Und wir sehen uns dann hier wieder am 28.12. zum Teddy Toss. Also da auch bitte zahlreich erscheinen. Das wird ein, denke ich mal, beeindruckendes Spektakel hier in dieser Kulisse. Dir ebenfalls schöne Weihnachten und dann noch eine schöne Restwoche. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.